Das Leben Das Leben, nur eine Illusion, die die Wahrheit des Daseins verdrängt? Was ist denn das? Was macht ihr? Lass mich in Ruhe! In dieser einen Illusion verbirgt sich ein Gefühl der ewigen Leichtigkeit, eine Leidenschaft, bedingungslose Liebe. Alle Sinne sind geschärft, eine absolute Hingabe. Doch die Realität des Lebens trügt diesen Schein. Und jetzt, tanz, bitte. Erst will ich sehen, wie ich in dem Kleid aussehe. Du siehst gut aus. Tanz. Tanz weiter. Ich soll das, Kevin, auf, Dame. Stell dich auf deine Spitzen. Sophie ist die echte Ballerina und nicht du. Bald wirst du schon sehen, was du davon hast. Was willst du hier? Verschwindel, du siehst doch, dass ich trainier. Ich möchte mich doch nur mit dir unterhalten. Sophie, Süße. Du liebst mich doch. Das sehe ich an deinen wunderschönen Augen. So einfach ist das nicht. Du hast Vanessa etwas angetan. Hab ich nicht. Geh, jetzt wird es mir einfach. Manchmal reicht Liebe alleine nicht aus. Das kannst du doch nicht machen. Du musst dich langsam mal entscheiden, was du eigentlich willst. Bleibt dies eine Illusion? Kann ich es wahr werden lassen? Habe ich die Kraft und den Willen, den Zwängen des Bösen zu entfliehen? Das kannst du nicht. Auf, zumir offen. Du bist doch nicht. Nein. Du bist doch nicht. Das kannst du Forest. Basiert mal holiness wird bei dir génärt. Oder? Musik ... Untertitelung des ZDF, 2020